eine Apotheke. Hallo. Hallo. Hast du Mürchen? Nein. Hier gibt's keine Möhren. Das ist eine Apotheke. Hier gibt's nur Medikamente. Schade. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ich glaube, die Apotheke hat heute Mürchen. Hallo. Hallo. Hast du Mürchen? Verdammt. Ich habe dir doch gestern schon gesagt, hier gibt's keine Möhren. Wenn du morgen nochmal wiederkommst und so dumm fragst, hängst du dann über dem Kamin. Na gut, dann nicht. Auf Wiedersehen. Wie bitte? Nein. Hast du Mürchen? Nein, nein, nein. Es reicht mir jetzt. Raus hier. Ich habe eine Idee. Ich mache ein Plakat. Möhren ausverkauft. Verdammt. Hast du doch Mürchen gehabt? Oh nein, ich kann nicht mehr.